1000? Ja! Hallo zu Charlie Chat. Ja, es ist passiert, ich habe 1000 Abonnenten. Ich persönlich hätte es nie gedacht, weil ich habe es eigentlich, wie gesagt, spaßhalber, hobbymäßig begonnen. So viele Videos habe ich ja auch nicht rausgebracht und schon gar nicht regelmäßig. Und wie gesagt, 1000, das hätte ich persönlich nie gedacht, also dass sich irgendwer dafür interessiert, was ich tue. Also ja, aber 1000 Leute tun es anscheinend. Ja, das ist super. Danke, wirklich danke. Jo, was gibt's sonst? Ich habe jetzt länger kein Video rausgebracht, weil ich sehr viele Überstunden habe. Also im Schnitt arbeite ich im Moment 6 Tage die Woche und ein freier Tag mit Familie reicht nicht dazu, dass man irgendwie viele Videos machen kann. Jetzt legt sich's aber langsam wieder, eben dadurch, dass die ganzen Corona-Einschränkungen teilweise wieder gelöst werden. Oh, ja, planmäßig für die nächste Zeit. Es wird wieder Projekte geben. Die Werkbank, da wird noch etwas umgebaut, weil es kommt eine Absaugung hinein mit Blastgates, damit man sie eben öffnen kann und steuern kann, weil, wie gesagt, für die Tischkreissäge, dann separat für den Triton, für die Triton-Oberfräse, die eingebaute, kommt eben die Absaugung dazu. Es kommt dann noch ein Fräsanschlag, der was auch abgesaugt wird, und zusätzlich kommt vorne noch eine Öffnung, wo ich eine Steckdose habe und mich auch gleichzeitig an den Staubsauger anschließen kann, wenn ich eben mit einem Exzenterschleifer arbeite. Ja, wie gesagt, ich kann es noch immer nicht glauben. Wie gesagt, ich bin vorher vom Computer gesessen, 1000, meine Frau auch komplett begeistert gewesen. Ich meine, es war auch schon Wahnsinn, wie wir die ersten 10 Abonnenten hatten, haben wir sich sehr gefreut. Wie wir die ersten 100 Abonnenten hatten, haben wir uns sehr gefreut. Jetzt, wie gesagt, seit 13 Monaten mache ich YouTube, recht unregelmäßig, weil ich habe nicht mal 40 Videos draußen. Und ja, wie gesagt, arbeitsbedingt, also wenn ich viele Überstunden habe, viele Tage arbeiten muss, dann kommt eben kein Video. Ich schaffe es nicht, dass ich wöchentlich 1 oder 2 Videos rausbringe wie andere. So, was noch? Es gibt einen Stickertausch, 2 Stickertausch. Einmal, wirklich, tut mir leid, an Josef Painter, oder wie man ihn jetzt ausspricht, kann ich gar nicht sagen. Weil kurz nach meinem letzten Video sind seine Sticker eingetroffen. Das ist jetzt auch schon knappe 2 Monate her. Die liegen jetzt die ganze Zeit bei mir herum. Es tut mir wirklich leid, dass ich es erst jetzt draufbringe. Nur wie gesagt, ich will es halt immer gerne aufnehmen, wenn ich sie aufklebe. Damit ich auch den Kanal richtig verlinke und so weiter, dass die Leute auch mal bei dir vorbeischauen. Ich verlinke euch rechts oben im Eck seinen Kanal auf YouTube. Er macht aber mehr auf Instagram. Den Instagram-Account, den verlinke ich euch unten in der Infobox, weil oben kann ich es noch nicht oder darf ich es nicht, keine Ahnung. Also ich habe nicht die Option, dass ich eine fremde Webseite oben verlinke. So, wie sieht der aus von der Breite her? Yep. Wie gesagt, schaut bei ihm hinein. Dann haben wir noch einen Aufkleber vom Kanal der Andi. Der Kanal der Andi gehört dem Andi. Ein netter, ambitionierter YouTuber, was noch nicht so lange macht. Er baut gerade seine Werkstatt auf und das sind so Kanäle, was ich persönlich lieber schaue, weil er baut gerade auf, er ist dabei, das erste Mal eine Werkstatt zu machen, schaut, wie macht das am optimalsten, und das, ja, legen wir mal hier hin. Also schaut mal vorbei beim Andi. Den Kanal, wie gesagt, verlinke ich euch rechts oben im Eck und in der Infobox. Und ja, wenn ihr Zeit habt beim Josef und beim Andi, abonniert es, gebt ein paar Kommentare, lasst es schön grüßen, sie freuen sich sicher drüber. Tja, und für die 1000 Abonnenten habe ich mir auch im Vorfeld schon was einfallen lassen, weil ich habe sehr viele Anfragen bekommen wegen die Blastgates zum Beispiel, ob ich sie jemanden drucken kann und verschicken kann und so weiter, und da ging es dann teilweise um bis zu 10 Stück. Und ich habe eigentlich bis auf einer Person, die wohnt 2 Ortschaften weiter, habe ich an jeden gesagt, bitte, ihr wollt 5, 6, 7 Blastgates haben. Wenn ich euch Zeit, Strom, Material verrechne und den Versand auch noch, könnt ihr euch gleich so ein Teil kaufen. Die sind nicht so teuer, wie jeder denkt. Wie gesagt, ich habe hier jetzt einen Ender 3 Pro, den habe ich gekauft, nicht gestellt bekommen. Bei dem Set war eben die
Glasplatte auch dabei als Druckbett. Es wird jetzt eine Videoreihe geben zusätzlich über den Aufbau von dem Drucker, die erste Inbetriebnahme, wie kann ich die Skalierung verändern, wie kann ich Einstellungen vornehmen, falls beim Drucker irgendwas nicht passt, wie kann ich mir selber Druckvorlagen erstellen am Computer. Wie gesagt, es werden mehrere Teile werden. Zusätzlich auch noch, wie man den Drucker leiser macht, weil die Ender 3, die Originalversion, ist halt recht laut. Und am Schluss wird es entweder diesen hier fertig umgebaut oder einen anderen Ender 3 Pro zu gewinnen geben. Wie gesagt, ich habe auch deswegen den Ender 3 genommen. Erstens, ich hatte ihn schon und ich kann sagen, es ist ein sehr guter es ist ein sehr guter Drucker, besonders für Einsteiger. Es gibt eine riesige Community, falls es irgendwelche Fragen gibt, man bekommt hundertprozentig irgendwo die Antwort, sei es auf einem YouTube-Video von einem größeren Kanal oder in verschiedenen Foren. Es gibt sogar von Cura ein eigenes Cura nur für den Ender 3, was für ihn speziell geschrieben wurde. Ich persönlich bin ein Fan von 3D-Drucker, es gibt so viel Blödsinn, was man sich ausdrucken kann, einfach nur, weil man es gerade denkt, dass man braucht. Und so viele nützliche Sachen, was man eigentlich nirgends bekommt. Gerade wenn es eigene Entwürfe sind. Also ich persönlich mag den Ender sehr. Den neuen 3D-Drucker, was ich mir gekauft habe, das ist ein riesiges Schlachtschiff, also der druckt 400 mm x 400 x 400. Es ist von der Druckqualität her gar nicht zu vergleichen mit einem Ender, also nicht einmal ansatzmäßig. Der Vorteil ist, ich kann halt viel größer und somit mehr Teile gleichzeitig drucken. Und bei einigen Bauteilen, wo es egal ist, wie es ausschaut, Hauptsache es hält, da ist der halt optimal. So, das wieder mal weg. Wie gesagt, in diesem Sinne nochmal danke, schönen Abend, Vormittag, Mittag, keine Ahnung wann ihr das Video seht. Bis zum nächsten Mal. Servus.